Hoi zusammen, da ist Crown Cletus oder der Chris. Hoffe, ihr habt gestern einen schönen Weihnachtstag gehabt. Und es interessiert mich natürlich auch, was ihr bekommen habt. Zählt doch mal schnell ein bisschen auf, was es so Schönes gegeben hat. Ob ihr noch gefreut habt, hoffe es doch schwer. Geschenke sind doch immer etwas Freudiges. Und wie ihr euch könnt vorstellen oder wie ihr es vielleicht auch schon gehört habt, je älter das man wird, umso weniger flasht Weihnachten. Es ist immer cool, Geschenke zu bekommen, aber ja, eben, so jedes Weihnachten dann grad müssen etwas schenken, finde ich es auch sinnvoller, dass man zu einem guten Zeitpunkt während dem Jahr oder so vielleicht mal eine Aufmerksamkeit jemandem lässt zukommen. Ja, als Kind ist es eh noch ganz cool und auch als Jugendlicher und Zeug und Sachen, wenn man auch nicht genau weiss, was es gibt. Wenn man einmal selber Geld hat, kann man sich die coolen Sachen eh selber kaufen. Nichtsdestotrotz, die Freundin und ich haben einander schon noch ein bisschen etwas geschenkt, habe ja im Crowncast darauf hingewiesen, was es ist. Und im Hintergrund seht ihr jetzt mich. Und das ist ein Geschenk, das ich bekommen habe von Freundin. Und zwar ist das ein Black Ops 2 T-Shirt, wo hinten drauf Crown Cletus ist. Und finde es natürlich ultra stylisch, dass ich so etwas bekommen habe. Es ist halt einfach ein bisschen blöder, dass ich jetzt Black Ops 2 nicht ganz so toll finde. Und mir ist eben schon ein bisschen aufgefallen, dass mir meine Freundin ja in den letzten Wochen eigentlich relativ oft hat sie mir die Frage gestellt, und Black Ops 2, ist es ein bisschen besser? Sie hat auch gehört, dass ein Patch ist rausgekommen und jetzt weiss ich auch, wieso. Und sie hat sich gedacht, nee, nein, weil das T-Shirt hat sie schon vor dem Release von Black Ops 2 bestellt. Und ja, nee, jetzt schenke ich da etwas, was er gar nicht so Freude hat, aber ich schätze es natürlich trotzdem ungemein. Ich finde es eine coole Sache und werde es sicher auch bei Gelegenheiten mal tragen, damit man auch sieht, mit wem das ihr dort zu tun habt. Ja, das war cool gewesen, wirklich cool. Ey. Sie hat sich echt ein bisschen Sorgen gemacht, weil das Black Ops 2 ein bisschen crap ist. Auch mal nach meiner Meinung. Ja, aber eben, das zu dem. Und dann ist es noch weitergegangen. Wir sind ab und zu auch ein bisschen unterwegs, ein bisschen reisen, gehen auch noch öfters nach Österreich, ihre Eltern besuchen, ihre Family. Und ja, zwischendurch, wenn wir mehrere Tage weg sind und vielleicht ist auch ein geiles Game rausgekommen und ich habe gewusst, dass sie mit der Mom und der Schwuchli shoppen, dann habe ich aber meine Xbox mitgenommen, habe irgendeinen von meinen Screens mitgenommen und das ist dann aber zum Transportieren ein bisschen mühsam gewesen. Und darum hat sie mal ein bisschen recherchiert und ich habe schon gewusst, dass es das Teil gibt. Und darum hat sie mir jetzt so einen Games-Koffer, oder wenn man das genau ausspricht, bestellt, wo der Bildschirm gerade integriert ist, wo man dann die Xbox oder PlayStation 3 schön kann reinpolstern kann, wo man alles elegant in einem Köfferchen kann mitnehmen kann. Und ja, ich muss sagen, also ich habe mich richtig gefreut, weil das ist noch ein abgefahrenes Geschenk, das ich so in dieser Form wirklich nicht erwartet hätte. Und ja, ich bin gespannt, wenn ich es mal austesten. Es ist jetzt noch unterwegs mit der Post und werde dann sicher mal ein Video machen, wenn das Teil am Laufen ist. Ja, also für mich war es sehr überraschend gewesen. Ich hätte echt nicht mit dem gerechnet. Ich finde es ultra genial. Und wie gesagt, bin gespannt, was ihr so bekommen habt. Das wär's schon gewesen mit dem Nach-Weihnachtsvideo. Macht's gut und ciao zusammen.